Yeah, mein erster Hecht, mein erster Hecht. Aber hast du ihn? Hier ist er, Mann. Juhu! Oh, der wollte mich beißen. Nein, ich weiß noch nicht, Alter. Warte. Ja, cool. Ja, jetzt bleiben wir hier, ne? Ey, waka, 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 waka. Ja! Und tschüss, mein Freund. Nee, da kommt er nicht weg. Doch, doch. Alter, jetzt wird kein Bock mehr zu angeln. Lass mal nach Hause. Ja, mein Freund, du kannst abhauen. Genau. Der ist kaputt, der ist kaputt. Weg ist er, Alter. Er steckt doch noch da drin. Ja, schön für ihn, Alter. Gut. Gut gemacht, Alter. Gut gemacht. Yes! Das ist wie eine raus, Alter. Und hat sich das gelohnt, hierher zu fahren? Auf jeden Fall, Alter. Auf jeden Fall! Sehr gut. Fettes Ding, Alter. Und